Guten Morgen miteinander. Ich sehe, glaube, noch ein bisschen verknittert aus. Das liegt ja daran, dass wir jetzt gerade aufgestanden sind. Und es ist jetzt Samstagmorgen. Was haben wir heute? Ich weiß nicht einmal das Datum. 26. 27. 27. Oktober 2018. Und wie ihr vielleicht hört, es regnet mal wieder. Und zwar haben wir die Nacht da in einem Vorort von Bern verbracht, damit wir eben jetzt dann nach dem Morgen können gerade an den Caravansalon fahren. So, kameratechnisch haben wir jetzt alles parat. Ja, sonst auch der Einlass hat hervorragend geklappt. Wir stehen jetzt hier auf dem Parkplatz. Schaut mal. Alles schön voll, eins Womo am anderen, aber hey, nicht schlecht. Wirklich cool da. Die Sonne ist schön dreckig. Auf zur Messe! Ihr hättet sie alle da müssen wissen. Wenn wir kommen, dann regnet es. Jawohl. Oh, schau da. So riesig kriegst du ihn nicht einmal richtig drauf. Eigentlich wollte ich den Alfa anschauen mit dem Alkoven. Leider ist er nicht da vorhanden. Müssen wir vielleicht warten bis zur CMT. Was wir jetzt haben wollen schauen, haben wir gefunden. Einen 6 Meter langen mit Alkoven. Das ist etwas total anderes. Man liegt dann halt nicht mehr längs, sondern quer. Aber mal abgesehen davon, könnte man also schon noch geben. Ja, jetzt haben wir viel gesehen, hä? Mega viel haben wir gesehen. Mega schön war es. Die Füße tun weh. So muss es sein. Wir haben einen Haufen nette Leute gesehen und viele nette Gespräche geführt. Und es war einfach der Hammer gewesen, wieder einmal. Ja. Jetzt hat es auch aufgehört zu schneien. Heute Morgen hat es noch geschneit. Ein bisschen. Ein bisschen jedenfalls. Kalt ist es immer noch, aber für uns geht jetzt das Abenteuer hier zu Ende. Wir hoffen, euch hat das gefallen und das Video ist jetzt gleichzeitig auch ein bisschen der Saisonschluss. Weil der Sonny wird nämlich jetzt dann eingewintert. Genau, jetzt ist dann fertig lustig mit Sonny. Heute Abend ausräumen. Ausräumen und vielleicht noch Putzen. putzen, je nach Wetter. Mal schauen, wie es aussieht. Sonst müssen wir das dann eine Woche später machen oder so. Aber das bedeutet natürlich nicht, dass ihr jetzt von uns gar nichts mehr hört, sondern bei uns wird es jetzt einfach so sein, wenn es etwas Unglaubliches gibt, dann werdet ihr das sicher mitbekommen. Und ansonsten wird es für uns wieder losgehen im Januar. An der CMT-Messe. Genau, in Stuttgart, dort werden wir vor Ort sein und wenn ihr Lust und Zeit habt, Oder dann vielleicht ist ja jemand von euch auch dort, dann schreibt es doch mal unten in die Kommentare, dann sieht man sich vielleicht dort, wäre noch cool. Genau, Würde uns freuen, euch kennenzulernen. Also wir werden sicher, bevor wir gehen, werden wir uns noch mal melden, dass man kann sagen, wann dass wir überhaupt dort sind, weil die CMT, die geht ja auch ein paar Tage. Genau. Und wann dass wir dann gehen, das wissen wir jetzt noch nicht so genau, aber wir werden bestimmt gehen. Das Wir werden steht bestimmt fest. Gehen. Wir werden ziemlich sicher 2 Tage gehen oder einmal mindestens anderthalb, weil wir müssen ja dann wieder heimfahren. Ja. Alles Weitere wird später kommen. Aber jetzt wünschen wir euch zuerst einmal Moment, Oh. ich will noch etwas sagen. Und Jawohl. zwar wollen wir uns beide ganz, ganz herzlich bedanken bei der Organisation von der Expo, respektive vom Swiss Caravan Auf jeden Salon, Fall, dass stimmt. wir hier haben dürfen übernachten und das ist einfach für uns super ein Highlight gewesen. Danke vielmals. Wir möchten uns auch bedanken, wie gesagt schon, bei diesen ganz vielen netten Kontakten, die wir hatten, Leute, die uns angesprochen haben. Das haben wir wirklich mega, mega geschätzt und das finden wir mega lässig. Danke vielmals. Ja, und jetzt wünschen wir euch zuerst mal eine schöne Zeit. Macht's gut und bis zum nächsten Mal, Bleibt wenn es wieder gesund. heisst. Swiffa on Tour. Tschüss zusammen. Tschüss zusammen.